Die Gerd-Schau präsentiert Gerd ohne Grenzen Ein Kanzler außer Rand und Band Heute, der Bundeskanzler gibt eine Gesellschaft Mensch, Schwesterchen, ist ja doll, dass du hier zu meiner Gartenparty kommen konntest Ach Gerd, mach ich doch gern, danke Los komm, ich führ dich direkt mal rum Ist das da nicht der Alfred Biolek? Ja, der macht dir immer den Mundschenk Ein herrlicher Burgunder aus dem Rheingau Grüß dich Gerd, Kundi Mensch, da ist ja der Michael Schumacher Ja sicher, der packt dir immer die Wagen der Gäste ein Ey Gerd, ich hab da hinten deinen Garten ein bisschen umgepflügt Ein kleiner Powerslide mit der Limo vom Arafat Macht nix Och, und guck mal, George W. Bush Ja, im Grillen ist der Typ der Hammer Hi Gerd, well done right Ha, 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 burn it to death, Alter So schnell wie George die Teile gar kriegt, kommen die Kühe nicht auf die Bäume Oh mein Gott! Wie, ist er auch schon hier? Den hatte ich eigentlich erst Sonntag erwartet Was für ein herrlicher Kanzler Er kann es! Die Gerd-Show präsentierte Gerd ohne Grenzen In Stereo